Lord Genki wurde Liebei Fiest gesichtet. Ich muss nachsehen. Ich muss nachdenken. Ich habe das Beste von mir hier gelassen. Ich suche keinen Streit. Craven hält den anderen Spider-Man in einer alten Villa gefangen. Östlich der Stadt. Er hat mich gerettet. Ich sollte dich suchen. Das war meine einzige Möglichkeit. Ich verdanke ihm mein Leben. Und noch viel mehr. Wenn wir schnell sind... Nein. Sie haben genug getan. Du solltest stolz sein. Er erinnert mich an dich. Er erinnert ihn an mich. Er kennt mich nicht mal. Oder Miles. Ein bisschen Hilfe und schon ist er der Gute. Sobald Miles sicher ist, wandert Lee wieder in eine Zelle. Nicht jetzt MJ. Schadet Spider-Man mehr als er hilft? Und jetzt? Wer braucht jetzt Hilfe vom alten Spider-Man? Was soll an diesem neuen Spider-Man bitte so toll sein? Er kann nicht mal ein paar Jäger aufhalten. Sie haben die Stiftung zerstört. Mein Leben ruiniert. Ich verliere vielleicht Mace Haus wegen Ihnen und... Craven. Töte Craven. Ob die kleine Spinne wohl überlebt? Wo ist er? Wo ist Spider-Man? Such ihm doch seine Helm. Bleib wachsam. Fynn. Achtung. Sag mir, wo er ist. Näher als du denkst. Raus damit! Verössne das Feuer! Ich finde mein Ziel. Bewege nicht. No! Fynn, runter! Geil! Geil! Not tylko! Check. Ach! Gah! Mach! I'll do it! Mach! 박! Mach! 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 Das war's für heute. Lass ihn nicht durchrutschen! Wo ist Spider-Man? Wo ist Spider-Man? Was ist das? Mir wurde gesagt, das Material sei unzerbrechlich. Aber ich glaube, alles lässt sich zerbrechen. Du hältst dich noch zurück. Vielleicht fehlt dir die Motivation. Jetzt musst du brennen. Da bist du jetzt. Möge es ein glorreiches Ende werden. Du hast meine Stadt zerstört. Du hast so viele Leute umgebracht. Das war ihr Schicksal. Und nichts ist unseres. Ihnen? Bin ich zu schnell für dich? Deine Anhänger verehren dich wie einen Gott. Doch du bist bloß ein sterbender alter Mann, der einen Ausweg sucht. Du weißt es also. Und dass ich nicht in einem kranken Bett sterben werde. Nur ein würdiger darf meinen letzten Atemzug spüren. Reiß mich in Stücke. Und präsentiere der ganzen Stand eine Felgenzart. Komm. Lass alles raus. Zieh an. Zeig mir, wozu du fähig bist. Versteck dich nicht. Ich hoffe, du genießt das. Das nimmt kein gutes Ende für dich. Ich studiere meine Beute. Du bist agil, intelligent. Gefühle sind deine Schwäche. So bin auch ich. Lass dir die Macht nur nicht zu Kopf steigen. Ich werde dir zeigen, was ich kann. Ich werde dir zeigen, was ich kann. Bann, wenn ich will. Blech das weg. Nein, ich versuche sie. Ich werde dir sagen, was ich zu spüren. Ingegenzieren. So, was ich es? Er und verrückt! Butter! Ich versuche dich. Was ist das? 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 Die Klappe! Korn, zerschmettere meine Knochen zu Stau! Überlass meinen Körper den Maden und Feldmäusen! Klappe! Klappe! Ich weiß, dass du hier bist! Diese Glocke! Ich kann meinen Anzug nicht nutzen! Die Klappe! Ich muss auf, dann muss ich auf, sonst bin ich wehrlos! Ich reiß' ich reiß' ich reiß' dich auseinander! Angriff! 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 Canst du nicht selbst kämpfen? Was ist das? Ich muss die Glocke einspinnen. So viele Jahre habe ich auf ein Raubtier gewandt, dass es schafft, mich zu besiegen. Genug, Keredat! Und du wirst es bereuen! Und du wirst die Glocke einsparen. Zuliaut! Du kannst es beendet. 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 Wundervoll. Aber du hältst dich immer noch zurück. Töte oder werde getötet. Du kannst es beendet. Du kannst es beendet. Du kannst es beendet. Du kannst es beendet. Hey, ich bin es nur. Du kannst es beendet. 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 Du kannst es beendet.